Kemgöl. Ja, ich komm gleich. Ich brauch noch e bissel. Ich muss noch Kaffee holen und doch e bissel verpennt halt. Kinder. So, wirklich. Wird schon e bissel. Also schwarz. Das geht gar net. Also. Also, wie gesagt, ich kumm gleich. Ich brauch noch en Kaffee und dann wird es. So. Der lauft grad rüber im Hintergrund. Boah. Wieder nix. Sehr schön. So, dauert noch 3 Minuten. Und dann aber mit Action. Jo. Glaab ich, hab, wo ich's hab. Oh, viele Würmer fressen. So, heit hammer e bissel Bild bauen, probieren, testen. So, und mal schauen, ob das auch wird. Einstellungen, ja. Tja. Und Action. So, jetzt muss ich mal schauen, ob mei Stimm so. Ah, es langt nur. Das passt. Schauen wir mal. Kaffee. Sie betreten einen sicheren Bereich. So. Agent fordert Verstärkung an. Wie sieht's da do? Klubschi, schon wieder. Der is doch auch ständig online, ne? Gibt's ja gar net. Und hinter der Zinn. Weißes Haus. Weißes Haus. Die Jungs, machen wir was miteinander. Oder? Schauen wir doch mal, ob einer Lust hat. Na? Einladen. Das is jetzt mei Hau-drauf-Bild. Nehmen wir aber das andere. Wo hab ich das überhaupt hier versteckt? Das war's. Ach so, ja, geht schon wieder net. Logisch. Jetzt hab ich wieder ausgeschmiert. Nein, wieder alles voll da. Is ja wieder alles voll da, der Schwachsinn. Was hammer denn da alles? Da is noch einer. Den hab ich schon. Brauchen wir net. So viel Scheiß kann kein Mensch nicht mitschleppen, oder? Ich schon. Ui, ja, fünf Plätze. Das ist ja bahnbrechend. ACS ist einfach Scheiß, was kein Mensch nicht braucht. Ah. Ich bin mir schon vor wie so ein Messi. Bluetooth. Hä? Perfekte Waffenschaden bewegen, die nicht auf sie zielen, um 20 %. Aha. Sauber. Ja. So, Gas, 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 Gas. Und da brauchen wir auch nicht. Brauchen wir auch nicht. Ja, Stream läuft soweit stabil irgendwie. Ja. Wenn ich richtig anfange. So, was haben wir jetzt da? Das brauchen wir. Da haben wir auch noch was. Anderes. Da haben wir was. Anderes. So, und jetzt brauchen wir ihn da. Ui, das hat geklappt. Nein! Bin ich jetzt? Stimmt jetzt aber nicht alles da. Was? Doch. Hat man da die falschen Waffen da reingehaut? E-Card. Das sind die Urbi et Orbi. Ja, aber er ist eh drin. Und dann nehmen wir die da. Dann haben wir die zwei noch draußen. Da hinten haben wir vier. Das Beutel schon wieder weggekackt. Das gibt's nicht, oder? Das geht nicht auf drei Gramm. So. Hoppalala. Was haben wir da alles? Ja. Was haben wir da alles? Oh, es ist schon wieder Summit drin, oder? Ich brauch Masken. Haben wir nirgendwo was. Oder das da. Ja, das ist saublöd. Geh. Jetzt bist du weg, geh. Jo. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich brauch noch, was brauch ich noch? Ich brauch noch irgendwas. Ich brauch noch gescheite Masken. Die, wo ich hab, passt nicht. Sicherer Bereich betreten. So, das passt, das passt, das passt. Das passt nicht. Ja. Sieht im Kopf nicht aus. Wo ist denn das Ding? Is meine Toys? Des da. 113. Pistolen. 13. 130. 116 und 1 Million. Lebensenergie. Die wär halt cool. Aber Waffenschaden dann nochmal dazu. Lassen wir das einmal so. Mit den anderen Waffen überhaupt kein Schaden. Oder Schrotscheiß auch noch irgendwie. Die ACS. Kopf durchgeschissen. Was haben wir da für Skills? Das ist auch ein Scheiß. Dann probieren wir's einmal mit der so rum. Aber die macht keinen Schaden. Und dann probier's einmal so. Ich probier's einmal so. Was haben wir dann da im Angebot? Ey. Nee. Das muss ich auch noch machen. Ui, da muss ich Verhandlung spielen. Tolle Show. Das Ufer. Finanzdistrikt. Finanz. Das war in New York, oder? Ufer. Schau mal, ob das Bild was taugt. Oder nicht. Aber ich glaube, ich muss da. Zur Heilung ist halt nichts drin. Sicherer Bereich entdeckt. Jetzt wieder. Ist halt nichts drin und was mach ich jetzt da? Da muss ich hin. Schau her. Schau, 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 schau genau. Bild weggibt. Wer eine Idee hat, warum, dass man da das Beitel jetzt macht. Ich hab grad auf Herausforderung stieß ich grad. Ah ja. Ich hab den falschen Rucksack an. Nein. Aua, aua. Das ist ja, das Bild, das hat's irgendwie total falsch gespeichert, Alter. Das wollt ja so ja gar net. Das ging aber auch. Eins, zwei. Jetzt pass mal auf, was hab ich jetzt da? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Nommal. Eins, zwo, drei, vier. Spinn jetzt. Eins, zwo, drei, vier, fünf, sechs. Ja. Sechs. Agent braucht Verstärkung. Oh. Hilfe erforderlich. Akra kaputt. Agent getötet. Also was von daneben, das passt noch net so ganz. Nö. Nie widder zu doof zum Spielen. Weiß ja immer. Dann die da dahin. Ja, der is da. Und dann nehmen wir den da mit. Ja, dann machen wir so. Auf Herausfordern umgehaut. Nee, das muss jetzt echt globale Einstellung. Fähigkeit, heroisch. Ja. Bestätigen. 8 Sekunden warten. Passt einfach noch net. Is da was gegangen? Tatsächlich. Einen wunderschönen guten Morgen. Für alle Nichtschreiber. Es gibt da einen Chat, da kann man reinschreiben. Da schreibt man dann Guten Morgen, wenn man zuschaut. Jungs und Mädels. Und weiß ich ja gar net, wer da is. So, jetzt probieren wir den Schmarrn nochmal. Bruk i mehr. So en Scheiß. So. Aufheben, da hammer. Wobei, kunnt jetzt eigentlich mit Memento aa spielen. Nochmal. Was bringt mir jetzt der für Vorteile? Gar nix. Nachladetempo, okay. Waffenhandling, okay. Waffen- und Rüstungsschaden, okay. Präzision, ein bisschen, ja. Und da hammer halt dann da nochmal Fertigkeitsrang, das hätt i dann mit Memento nicht. Stark da. Hätt ma das aa, da geht's ganz schön runter. Wahnsinn. Is. Is wieder einer von hinten. Na. Alter Schwede. Scheiß, scheiß. Geh mal den Wichser rum. Ein kleiner Wichser. Zack. Gut Ding. Alter Falter. Verstärkung unterwegs. Hätt ma selber, das is echt weit. Da is aa noch einer. Da is aa schon wieder einer. Da noch einer. Und jetzt, da können wir hier schauen. Ja, das is sauber in d' Hosen gegangen, was, Bruder? So. Eine scheiß Position, was ich da hab. Aber funktioniert so einigermaßen, was? Taros Holster, schon wieder. Brauch ich net. Boah. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Aha, wo? Hinten oder vorn? Hinten oder vorne, bitte, danke. Ja? Ja? Wo kemmen ma denn her? Zusätzliche Feindkontakte, aha. Seh gar nix. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Übernahme durch Verbündeten erfolgt, ja. Kann ma noch einen übersehen? Wo haben die alle? Irgendwie funktioniert das net, was? Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Aber das Bild, glaub ich, kann ich so lassen. Es is eigentlich net schlecht, hab ich gesagt. Aber eigentlich mal wieder was anderes. Aber das kapier ich jetzt net. Do kommt noch keiner mehr. Is da mein Oberboss zerlegt, oder was? Aber ich spinn. Da kommt keiner mehr. Sollte aber. Ei, oh mei. So, der is noch net übernommen. Und warum net? Da wieder so Sakra versteckt irgendwo. Is der abgehaut? Ah, ein Konvoi. Grad so rein, gell? Ufer, ja. Wo kummt do koaner, Alter? Oder irgendwas net gerafft oder so. Versteh wieder was net. Aber es is schon wieder Bug. Es funktioniert zumindest schon mal. Der hat sich bestimmt daher verbieselt. Direkt nix treff. So, der is schon hie. Ja? Mein Geschütz saudumm hingestellt, Alter. Aufheben. Nein. Jetzt. Wo is denn der schon wieder da hinten? Eintreffende Verstärkungsanforderung. Schießt du schon wohin, oder? Scheiß Ding. So, nu? Sitzt da hinten und schaut. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Ich hab ein Ziel. Ja. Sich nähernde Feinde erkannt. Immer ne. Wo sind sie denn? Wo soll denn der hin? Jetzt hat mich einer geblendet. Do bist du, Sau. Boah. Kene Munition. Oh, schun widder gut. Tango ist direkt vor mir. So. Schlüssel. Schun widder Picado-Salz do. Ich glaab, ich speib jetzt dran. Brauch ich net. Un warum komm ich jetzt in de Fall noch net weiter? Gut, die hat en Wechsel. So. E aufheben. Ich muss jetzt wahrscheinlich widder hin un her springe wie so e Bleeder. Jetzt geht's. Schau, unglaublich. Verstärkung trifft ein. Wie war denn der vorhin schun do gestande? Hey. Bist du deppert, Alter? Aber der war net uff em Sack do. Wo kummt denn der her? Oh. War fies, oder? Daneben schießen tu ich gar net, gell? Do kummt es dann aa emol. Passt. Des is net hin. Ah. Ja, genau. Kuckuck. So. Noch ener do irgendwo? So, so e bissel. Hallo? Kummt jetzt widder kaaner mehr? Die haben alle Schiss. Richtig. Die haben alle Schiss. Kommen Sie näher, kommen Sie ran, kommen Sie rein hier. Forceps an der Gasse lösen. Setzen Sie sich rein, können Sie rausgucken. Kuckuck. Zivilisten in Not. Oh, ein Geschütz ist am Arsch. Schaff ich des jetzt da? Nee, ich schaff's net. Nimm sie nicht ins Visier. Ja? So. Wo is noch einer? Da is er. So. Un nu? Ah, da hat noch e paar. Ja. Un die kemmen von wo? Zivilisten in Gefahr. Check's, ich seh die net. Ah, da han se. Ja, da kommt einer. E bissel mehr, aber. Ich mit meiner No-Rüstung nix hab. So. Sie sehen mich nicht kommen. Geh nur. Oh. Was is mitsamt dem Schädel net gschafft? So e Pech. Eben blöd depperts Gschütz überhaupt. Un wo san die schon wieder? Zivilisten in Not. Was des? Ja. Hallo? Übernahme durch Verbündeten erfolgt, ja. Kontrollpunkt verteidigen, ja. Aber wenn da keiner mehr da is, dann? Ich geb Deckung. Holen wir uns die Minigun. Da is er. Boah. Boah, des zählt voll net. Nachladen muss ich auch noch. Zivilisten in Gefahr. So. Un nu? So, die kemmen dann alle Viertelstundweise, oder was? Un? Mi, was? Hermano. Net. Es geht einfach net weiter da. Des is zum Kotzen. Oh, Leit. Da hinten scheppert's. Un? Is da wer? Da is er. So. So weit, so gut. Übernimmt ma den Scheiß da net. Wenn ma reinschreibt, dass es verbuggt is oder ob ich einfach nur was falsch mach. Kannst da nix falsch mache. Ich möcht den Kontrollpunkt einnemme un des geht net, weil er lasst mich net. Zivilisten in Not. Un jetzt, ja? Kontrollpunkt verteidigen. Jetzt hab ich den Dicken schon gekriegt, hab ich das so gemacht. Zivilisten in Gefahr. Versteh's net. Da is halt gar net mehr. Mei, oh mei, oh mei. Schnellreise geht aa net. Ja, dann is nix. Un den Scheiß noch emol. Wieder. Das jetzt was braucht. Nicht so. Zivilisten in Not. Eins von Südhof UNO. Ja, genau. Ah, ja, mei. Wir müssen ihn finden. Oh, der hat daneben geschmissen. Hab ich falsch gedrückt, aa noch. So lang scheißen se jetzt immer noch, bis ich hie bin. Agent fordert Verstärkung an. Un jetzt? So weit waren wir ja schon. Sieht aus, als könnten wir tatsächlich noch ein Bier trinken. Ja, genau. Trinken wir noch e halbi. Trinken wir noch e halbi, dann sehen wir's. Edelstoff, bitteschön. Hast das net ganz geschafft, gell? Tut mir furchtbar leid. Hey. Ja, wo denn? Wo schießt denn der her? Ich seh das net. Ah, komm. Lebensfunktionen kritisch. Jetzt schaut's sehr schlecht aus bei mir. Ja, Leit, alle auf den Kleinen. Ah. Das haben se so lang umeinander, bis es liegt. Da gib mir mal Stoff. Sehr gut. Das Arschloch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Da seid ihr jetzt glücklich, weil ich einmal hie geworden bin. Und dann nochmal Plus mal. Du, geh mal her, du. Wo bist denn du? Hab dich im Blick. So. Nimm die große Wumme. Ich nehm die kleine, ja genau. Alter Schwede. Heut schlecht getimt. Also jetzt widder hin. En Reflektor hast aa noch. Ja, du kleines Arschloch. Boah. Das aber trotzdem net geschafft. Kann sie von hier aus nicht treffen. Wo is do noch einer? Do is noch einer. Zivilisten in Gefahr. Wir haben weitere Aufnahmen von Kelso im Financial Also, oh, schau her. Bereich und finden Sie heraus, was sie Meine Nerven, echt wahr. Wir haben alle erwischt. Sieht aus, als könnten wir tatsächlich noch ein Bier trinken. Na ja, genau. Ungesiebt. Aha. Stone Street. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Wir kommen zurecht. Toll! Jetzt können wir andere Prioritäten. Wäre cool, wenn irgendwann eine lokale Band hier für uns spielen würde. Schrott, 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 Schrott. Ja. Die Frage is, wenn ich das tausch do, abgekühlt. Ich hab noch zu wenig Schaden irgendwie. Noch weniger Rüstung. Ja, das is eh das Gleiche. Der Kopfschuss schon. Der Kopfschuss schon, na gut, wurscht. So is das Ding net schlecht, ja. Kann man mehr rausholen. Aber noch weniger. Waffenschaden. Gibt es da noch dazu? Der hätt mehr, ja, sehr, glaub ich, das is kein Attribut mehr von dir. Auch Ladetempo. Na ja. Großartig. Fantastisch. Ui. So. Irgendwie bin ich schon wieder total voll. Und warum? Wo is meine Kiste? Was hat man da im Angebot? Feuerprobe, Fahndungskopf 1 oder Feuerprobe. Probieren wir. Keiner redet heute mit mir. Das is ja so traurig. Versteht's mich net? Muss ich Hochdeutsch reden? Na, bitte net. Guckst du? Guckst du? Geht's jetzt da weiter? Okay. Ich glaab, da haut's mir instant auf die Schnauze. Wo muss ich denn da hin? Da hin vielleicht. Da kann man drüber, sehr gut. Guter Träger, aber passt. Oh. Was? Hab das Ziel verloren! Es ist vorbei. Es ist vorbei. Gott sei Dank. So, wo muss ich jetzt überhaupt hin? Kann da noch wo? Der holt ja net wirklich was aus. Boah, der hat mich weggebombt. Hallo? Schießt denn der überhaupt? Da hinten steht noch einer. Mein Gott, na. Die aufheben. Also für das, dass ich hier ruhig spiel, geht das ganz schön geschmeidig mit dem Build, oder? Kann man da was sagen? Kann man schon ein Video machen vielleicht. Eventuell. Da steht eine ganze Herd. Ja, bestimmt. War jetzt nicht so schlau. Also, wenn's drin stehst. Was muss ich jetzt mit dem da? Jetzt auch noch einer. Ich bin bloß der Lieferer, gell? Ja. I aufheben. Ich glaub, mein Chat ist kaputt. Schreibt keiner. Schon wieder Picaros Holster. Das, glaub ich, ist das 10. jetzt. Sawyer und Alan. Oh, Andi. Ei, ei, ei. Arsch. Jetzt da nochmal hin. Bullet-Kugel. Blaue Banner. Wo denn? Da vorne, okay. Aufheben. Bissel Kugeln sammeln gehen, da is auch noch einer, schau her. Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. So, zu denen da mal rein, oder? Zu denen da mal rein. Ich muss einmal beim Reden Zähne auseinandernehmen. Darf net so nuscheln, hat's geheißen. Das is das Problem, weil ich net so laut reden kann. So. Machen wir da mit Division ein bissel lauter. Hopp. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, geht schon. Ja, net. Bloß so, also Viktor Waschel. Wenigstens versteht man mich jetzt dann wieder. War in dem letzten Stream ja net so gut. Aber hab das neue Audio neu aufgesetzt. Was? Da? Ja, dann bleibt's da. Muss er drauf, ja? Nu? Den hier, Manu. Irgendwie pumpt da einer wie ein Blöder. Ja, der kommt net drauf. Das is ein Pech. Kummt der schon her. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. System reaktiviert. Hat jetzt von do aus aa mache, gell? Sudalati bati. Taram, taram, tam, tam. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe. Das war einer von uns! Konzentriert, Bro. Scheiße, ich kann keinen sehen. Ziel gesichtet, Sheriff. Oh, keine Munition, Alter. Tut's aber hin. wirst dir den Tod wünschen. Ich hab keine Munition mehr. Schwere Verwundung entdeckt. Wir sollten uns im Celebration Hotel umsehen. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, hier bei Exogrid. Ui. Möcht ma jetzt dann aa garn holen. Scheiße. Und wieder weg. Ewig und fünf Tag Waffenstille. So, jetzt. Haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Schauen wir mal, was da so umeinander liegt. Ui, eine Chamäleon. Was blöd is, das is saublöd. Das geht net so. Brauch ich da was anderes? Ich da, weiß ich net. Was nimmt man da? Ja, nehmen wir da sowieso grad die Linkshänder vielleicht. Ja. Grad net. So, alles einsammeln. Im Gebiet des Flugzeugs, wie schaut denn die aus? Gefahrenschutz, ja, genau. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe. Was hab ich denn da noch? End, Westend durchgegangen. Aha. Gehen wir zuerst einmal da. Da muss ich hin, oder was? Kontrollpunkt, Forschungsziel. Aha. Jetzt muss ich mich erst einmal ausladen. Ya me estoy. Wo ist denn mei? Do is. Muss ich mal schauen, was der wieder möchte. Gar nix. Ach, die sind alle ins Bett gegangen. Das ist ja nett. Schaut's mir vom Bett aus noch zu. Das ist ja klasse. Ja. So, jetzt wird's ein wenig gefahrt, weil jetzt muss ich zuerst mal ein wenig aufräumen da. Glühwürmchen. Blendeffekt. Geschwindigkeit. Ja. Jetzt muss ich genau, jetzt fällt mir grad was ein. Mir fällt's wie vom Schuppen von den Augen. Haben da überhaupt Dinge drin? Oh, Rollzeile, das haben wir mal Ding. Ah, scheiße. Hab ich nix Besseres? Lebensenergie, ja. Wenn ich den verschrotten kann. Hoppla. Die Bomben hab ich auch 1000 Mal drin. Is ja kein Wunder net, dass ich da keinen Platz nimmer hab. Was macht er denn jetzt? Das drin lassen. Und was haben wir da? Heilerdrohne. Mach ich grad. Schadensminderung. Rüstungsreparatur ist besser, ne? Ich hab da keine guten Mods, hab ich das Gefühl. Jetzt da bei dem hier. Flugzeit, Schaden, Fertigkeitstime. 16 Sekunden. Cooldown. Ist gescheiter. 8 SHD gemacht in der Zeit jetzt da. Naja, das geht ja, ne? Nee, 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 oder? Wie viel hab ich von denen Scheißdinger überhaupt noch? Zeigt mir das irgendwo? Ah, im Besitz, im Besitz. Ich möcht eigentlich Kann man das irgendwo sehen, wo man die depperten Schlüssel hat? Kisten, Bekleidungsstücke, ja, Inhalte, Bekleidung, G. Oh, da ist gestanden. Oder? Na. Net. Wo steht das? Inhalt? Ah, scheiß wurscht. Soll ich den jetzt so ausladen? Da ist so viel Mist da dabei. Inventar. Rüstung. Einlagern. Einlagern. Na, das geht schon wieder nimmer. Inventar. Katzentot brauch ich net. Oh, Carol Oleg. Net. Aa net. Noch drei. Net. Aa net. Noch einer. 37, dann hab i wenniger Luft. So, dann widmen mer uns da dem da. Ring. So, da latzi batzi. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Ui. Wie der blöde Rucksack über so ausschaut, das gibt's doch gar net. Der buggt immer noch drin. Mal schauen, wenn jetzt das. Agent fordert Verstärkung an. Wär schöner so, oder? So kannst en ändern. Das is ja aa net schlecht. Is niemand da hier? Ein Osterhas. Das kommt gut. Wo is der Mod? Schauplatz. Bram, bram, bram. Und da hammer. So, is jetzt net so ganz ming. Tauscht das wieder um, schau hi. Ah, der bleibt nur. Korb wird nicht übernommen. Na ja, dann net. Was hab ich jetzt überhaupt an Stützpunkt? Hängen schon wieder ganze Meter dort. Ah ja, genau. Stürzt sich gegenseitig zusammen. Uns da ein bissel mit. Scheiße, falsche Waffen. Hoppla. Kein Lebenszeichen bei Agent. Öha. Hat's mich weggedreht. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Das war ja brutal instant am Arsch. Und jetzt ganz weg. So geht's ja. Tim, tim, tim. Ein Waschbär. Boah, Alter. Hilfe. Ja, wieder mit so einem depperten Schädel da. E aufheben. Hat sich der so ein Ding da hinten hingestellt? Sauber. Tagelt wieder mei komplett Spiel. Verschwinde gefälligst! Komm schon, ich hab dich erledigt! Ja, das ist scheiße. Ich brauch immer noch Traktor. Das versteht kein Mensch. Also da irgendwas. Ah, da haben wir sie. Statistik. Ja. Womit kann ich jetzt kurz zumachen, wenn ich noch da ist. Machen wir den nochmal zu. Was tut er denn wieder, der Bursch? Irgendwas tut er wieder im Hintergrund. Die ganze Zeit gut gerannt und jetzt hagelt's wieder wie Sau. Was ist denn ein Spinner so? Mal zumachen. Versteh ich nicht. So. So is neu starten, dann geht's wieder. Bin natürlich verreckt, ne? Scheiße. Nochmal. Iron Skull. Ja. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Agent braucht Verstärkung. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Sich nähernde Feinde erkannt. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Dich krieg ich! So. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Oh Mann. Kein Lebenszeichen bei Agent. Sende Verstärkungsanforderung. Keen Cover mehr. Und jetzt lieg ich dumm rum. Das war eine schicke Siedlung. Nette Leute. Ja, dann probieren wir's mal anders. All diese Leute, all die harte Arbeit, einfach. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Sie sagt, sie ist hier, um die Leute zu schützen, aber verdammt noch mal, sie hat ihren Job einfach nicht erledigt. Das waren ganz normale Leute, ohne schicke Armbanduhren. Überzeugt bin ich von dem Bild net, was sie da gebaut haben. Nimm ma das schon lieber. Ja. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Medizinische Hilfe erforderlich. Okay, weiter. Verstorben. Es wird nix heit. Bin zu müde wieder. So, das andere besser gewesen. Das war's aber net. Was? Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Schlag dem da quer eine da, ha? Oder so was. Kann man da. Raum persönlich. Fotos, MK1 Classic, das ist nicht falsch. Ach so. Ah. Aha. Dafür is dann halt emol. Muss schon hin, oder net? Do eini, do vieri, do oben, do unten drei. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Is des so schwer, oder stell ich mich grad dumm? Beides wahrscheinlich. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Verstärkung unterwegs. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Luis. Aha. Verwundung entdeckt. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Agent außer Gefecht. Scheiß Hund hat mich weggehaut. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Ja, genau, wieder am Arsch. Kein Lebenszeichen bei Agent. Gibt's ja gar net. Unglaublich. Jetzt kann ich jumpen. So. Zu krass. Wir schaffen das. Ich glaub, ich spinne, oder? Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Wie sind die denn hin? Wo ist er? Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. So kann ich sie erwischen. Alter. Weird as fuck. Ich weiß nicht, wie lange wir noch gekonnt hätten. Und der kommt nicht. Jetzt kommt er. Sind alle okay? Agent, wir müssen irgendwas übersehen. Alter. Kelso würde sich niemals freiwillig im Financial District rumtreiben. Sie hasst Reiche. Dieses Ding. Unglaublich. So, 15 Mal probiert, endlich geschafft. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. So, jetzt haben wir da noch was. Irgendwie, irgend sowas. Das war falsch. War falsch. Das war richtig. Scheiße, ne, jetzt bin ich. Einsatz. Waldfall. Oh je. Schon wieder drei. Was noch nicht schon wieder. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. So weit, so gut. Aber ich glaub, das schaff ich heut nimmer. Abtrünniger Agent entdeckt. Ah ja, Klassiker. Agent fordert Verstärkung an. Da drüben. Seht ihr das? Ich warte auf Sie. Und wo ist er? Keine Ahnung. Rotes Artilleriegeschütz entdeckt. Feindliches Artilleriegeschütz entdeckt. Rotes Verbrennergeschütz entdeckt. Feindliches Verbrennergeschütz entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe. Ah, immer. Verloren. Agent getötet. Haut mir weg, instant. Is mir aa wurscht. Jetzt muss ich eh aufhören. Oh je. So, bis zum nächsten Mal. Servus.